Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem neuen Video. Wie ihr seht, nicht in gewohnter Umgebung. Ich bin heute in der Schrattenhütte. Das ist so ein Wanderclubhaus ohne Strom, mit kaltem Wasser, mit Gas und viel Holz. Und jetzt machen wir hier oben eine richtig dazu passende, geile Suppe mit Herdöpfel, Käse, Hörnli. Einfach etwas, das einfach da rauf passt. Oh, zu einem guten Glas Weisse zum Beispiel. Darum würde ich sagen, gehen wir in die Küche. So, fangen wir an. Ich habe einen wunderbaren Gaskocher, weil wir sind nur 2 Tage hier. Es hat hier eine Holzkohle, so einen Holzofen, aber wir sind nur 2 Tage da und dann musst du das ganze Zeug putzen. Das scheisst einfach an, dann machen wir es vom Gas. So, als Erstes brauchen wir jetzt mal ein bisschen Butter. Also, machen wir so. Ich hasse die Nägel, ich schwöre es. Gib mir das Messer. So, dann gebe ich direkt ein bisschen Speckwürfel dazu. Ich muss hier ein bisschen mit der Geschwindigkeit arbeiten, weil ich da nicht so variable Hitze habe. Dann tue ich Gemüse rein, Zwiebeln, Knoblauch und Lauch. Und ich tue das alles gleichzeitig rein. Das macht man sonst eigentlich nicht, warum auch immer. Das kann ich sicher einen gescheiten Menschen erklären. Dass wir dann Wasser haben. Und sobald das angedünstet ist, mal mit Wasser ablöschen. Ui. So. Was machst du da? Ich bin hier am... Weißt du, ich habe so blöde Scheiß-Plastiknägel, dann bringe ich das Zeug nicht auf. Das ist echt zum Kotzen. Dass man einfach immer im Schönheitsideal... Jetzt habe ich hier Bouillonwürfel, der Einfachkeitshalber, die tue ich rein. Dann einen Schluck Milch. Wir müssen nicht viel drin tun. So. Und dann die Herdöpfelstückchen. Und die Suppe müssen wir jetzt einfach kochen, bis die Herdöpfel durch sind. Das geht so 30, 40 Minuten circa. Man kann einfach ab und zu probieren. Und dann sehen wir uns wieder. Wieder mal mit dem Stefan, ich bin der Kameramann. So, jetzt noch ein bisschen Hörnchen drin, einfach, dass es noch ein bisschen mehr Kalorien hat. Das reicht. Und die kochen jetzt links kochen und dann kommt nur noch ein bisschen Spinat rein und ein bisschen Käse. Dann wird ab... Nein, Nidel habe ich vergessen, kommt auch noch rein. Abschmecken und dann wird reingespachtelt. Zum Schluss tun wir jetzt noch ein bisschen Käse rein. Feinste Greyerzer. Und noch ein bisschen Spinat. Es gibt noch eine schöne Farbe. Einfach so eine Handvoll, Sack. Jetzt tun wir das noch ein bisschen köcheln. Dann schmecke ich es noch ein bisschen ab mit Salz und Pfeffer und dann kann man servieren. Tada! Es gibt nichts Geileres als so eine dampfende Suppe in so einer Hütte. Mmh. Richtig geil würzig. Hat ordentlich Material drin. Das Coole ist, du brauchst nur eine Pfanne. Und man sollte nicht so viel Wasser brauchen. Und dann hast du schnell abgewaschen. Geil. Ich hoffe, euch hat das gemütliche Video gefallen aus dieser wunderbaren Schrattenhütte. Und ich hoffe, bis gleich. Und ja, wünsche bis dann. Tschüss zusammen!